Was geht ab, meine lieben Freunde? Willkommen zurück zu einem weiteren wunderbaren Video auf diesem wunderbaren Kanal, wo nur wunderbare Menschen zu sehen. Freunde, wir sind wieder back am Start mit den schlechtesten Deutschrap-Lines aus 2020, Teil 2. Wir haben uns Teil 1 ungefähr vor roundabout einer Woche angesehen, glaube ich. Komische Leute auch die roundabout sagen, oder? Ich will nicht so einer sein, sorry. Ich entschuldige mich in aller Öffentlichkeit hier. Dann habe ich eine Woche über die Feiertage Pause gemacht und jetzt sind wir wieder back. Jetzt haben wir noch den zweiten Teil davon. Wenn ihr die erste Reaction sehen wollt, oben im i kommt ihr dazu. Und da ist auch meine Reaction zu den besten Lines aus dem letzten Jahre. Wir hören rein. Die schlechtesten Deutschrap-Lines 2020. Holy fuck, Mann. Im letzten waren schon einige schlechte dabei. Ein paar haben sich, das fand ich auch richtig dumm, Mann. Ein paar haben sich aufgeregt, dass ich ja Rapper, die ich gerne höre, in Schutz genommen habe, weil ich bei der AK aus der Kontrolle-Line gesagt habe, dass die ja gar nicht so schlecht ist. Erstens, ich fühle AK aus der Kontrolle nicht so. Ich höre seine Mucke nicht wirklich privat, außer in meinen Bands vielleicht. Und das ist für die Diebe. Und Digga, wenn mir irgendeine Line hier nicht so schlecht vorkommt, dann sage ich, dass mir die Line nicht so schlecht vorkommt. Jetzt von Mero ist, von, keine Ahnung, dem Ferro, Enno, Ben Menno ist oder jetzt von AK aus der Kontrolle ist. So, dann sage ich es halt einfach. Deswegen, wir hören rein, Freunde. Ich hoffe, ich liebe diese Lines, wo so Vergleiche gekickt werden, die gar nicht stimmen. Wo die irgendwas vergleichen wollen und das komplette Gegenteil beweist, diese Zeile, die sie kicken. Wir hören rein. Okay, okay. Und jetzt von vorn eine Nacht, 10 Lieder. Fick Pegida, ich zieh wieder. Endlich, Freunde. Auch schön, ich finde gut, dass hier die Bild auch 88 Cent kostet. Das ist natürlich Zufall. Okay, da, bis jetzt, so die beiden Zeilen waren noch so kind of okay, aber ich hoffe wirklich auf diese Zeilen, wo einfach, die einfach dumm sind. Tausende Probleme und du fragst, wie es mir geht, doch du weißt ganz genau, dass deine Mom auf mich steht. Sowas fühle ich mehr. Like, hä? Können wir ganz kurz, habt ihr, Jungs, das war gerade ein Moment zwischen mir und Monte ein bisschen. Das fand ich ein bisschen süß gerade, ich bin ganz ehrlich mit euch. Ganz genau, dass deine Mama. Was war da denn los gerade? Huch. Das war ein bisschen sehr intim. Auf mich steht. Oha, Digga. Hä? Aber ja, hä? Sorry? Sorry, Mero? Sorry, Bro? Also, Chata, Enno, wir hatten Elif, wir hatten Loredana, wir hatten ein, zwei, die ich nicht mal merke. Brajo, wir hatten noch drei, vier andere. Ja. Soul King sogar. Wir hatten einige, Digga. Ja, oh, es war sogar noch viel mehr, als ich dachte, okay. Die Tage ziehen vorbei, sie sagen, Macho, drop ein Album, es wird langsam wieder Zeit. Warte, was ist hier falsch? Okay, es sind zwei Sachen falsch hier an dieser Zeile. Entweder, also potenziell, entweder ging er nur zweimal auf die Eins oder einmal oder so. Und zweitens, ich habe noch nie jemanden hören sagen, sagen hören, hey Bro, wann kommt denn das neue Macho-Album raus? Ich hab voll Bock drauf, Mann. Habe ich noch nie jemanden hören sagen. War richtig, oder? Sagen hören! Oh, scheiß drauf, Digga. Okay, es war wirklich das, okay. Es war wirklich das. Ich kenne von Macho keine Lieder, Mann. Ich kenne von Macho von Salatschrubbter Bizeps und von Salatschrubbter Bizeps 2 und der Egoist Remix. Das sind alles Sachen, die ich kenne von Macho, glaube ich. Ich glaube schon. Wenn ich anfange zu rappen, wird's behindert. Afghanischer Löwe wie Simba. Ach, Digga, ich habe ganz vergessen. König der Löwen kommt auf aus Afghanistan, Digga. Disney, Hauptquartier ist auch in Afghanistan. Stimmt, Digga. Stimmt. Oh, die liebe ich, die liebe ich. Leid sich schon jeder Esel hatte, okay. Oh, Platin Casino hat dicke Placements rausgehauen im letzten Jahr. Shoutout an Platin Casino. Shoutout, Digga. OG Subi Kimo. Ajak, die Patte dicke Platin Casino. Digga, bei Azad haben die gut reingecashed, oha. Casino bin Hoodrich. Oha, bei Azad haben die richtig gut reingecashed, what the fuck? Dicke Patzling Gummis, Platin Casino bringt Gummis. Platin Casino, ich mach rund um plus. Boah, das war aber ein guter Song von Nerdmann. Platin Casino hat die Gegend mit mir. Wie Steamers Hani in Spielo. Ich bin online auf Platin Casino und jage die Mios. Kopf kaputt.
irgendwann kommt so ein Song, wo erklärt wird, wo in irgendeine Line erklärt wird, wie man sich einloggen kann bei Platin Casino, Digga. Die haben echt anders reingecashed dieses Jahr. Immer Platin Casino, Platin Casino, Robert De Niro, Platin Casino, King Khalil drückt auf Autostart. Holy fuck, Digga. Platin Casino, den Namen rappen, weil sie dafür um die 80 blechen. Ja. Real Talk. Am Ende gewinnt eh nur die Bank. Mit was denn auch sonst? Was ist eigentlich los mit dir? Digga, aber die Melodie war gut, aber safe geklaut. Ja, ja, yum yum shrimp flavor. Ja, ja, please call me later. Ja. Gringo sein Sohn, Digga. Ja, renn, renn auf Boost. Oh, Brudi 303, den kennt man ja sogar. Ja, ey. Deutscher Lyrikpreis. Das ist bestimmt auch bei den Hip-Hop.de Awards nominiert gewesen für die beste Line diesen Jahres. Statt mal wieder Kollege zu nominieren. Du bist fake wie ein Fake-Profil. King Khalils Lines sind Müll wie eine Mülldeponie. Digga, ich check sowas nicht, ne? Du, das ist ja sozusagen wie du bist schlecht, so wie jemand, der schlecht ist. Yeah. Was machst du? Bin in der Street mit Achschund. Nein, wir spielen kein Stadt-Land-Fluss. Okay, Bro. Wir spielen auch kein Monopoly heute. Ich sag's, wie es ist. Häng den ganzen Tag nur rum auf Coco Jumbo. Und bestell am Tag viermal bei Lieferando. Nekoliko Sekundi Kasnie. Seit Tagen nichts gegessen. Sowas liebe ich, Digga. Das sind die besten Zeilen. Das sind die besten Zeilen, Digga. Sowas liebe ich, Mann. Ah. Potions, Boulevard, Pancake, schmeckt deine Fanbase, kotzt meine Fanbase weg. Oh, true. Maximum 2, darüber brauchen wir nicht reden. Können wir doch lieber Maximum 2 haben? Achso, es war Maximum 3, Digga. Vorschlag, nennt Maximum 3 um eine maximale Geldmache 3. Real Talk. Ich fand ein, zwei Songs gar nicht schlecht. Ein, zwei Songs fand ich gar nicht schlecht. Aber ich habe im restlichen Album gar nicht weiter reingehört, Mann. Ich bin ehrlich. Chillig, Digga. Chillig, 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 chillig. Wie kann man so krass aussehen? Wie ein Hamster, Digga. Bester Kommentar. Wie kann man so krass aussehen wie ein Hamster? Shoutouts an Summer Jam. Summer the Hammer, der Killer, der Chief, Digga. Immer noch, oh mein Gott. Hört euch den Song mit Motschutzimmer an. Immer noch da. Holy fuck, so ein guter Song. Ich kenne kein Schlaf, werde nass und Bandit. Mein Name wird groß geschrieben, Akkusativ. Nein, Jungs, hey. Okay, ich darf eigentlich gar nicht so sehr drüber lachen. Ich habe vor kurzem erst den Genitiv für mich entdeckt, ja, dass ich den richtig anwende. All the time. Aber Bro, Akkusativ, Mann. Das ist zumindest das ist ein bisschen Basics, Bro. You try your best, but you don't succeed. Akkusativ, Digga. Man weiß. Egal. Du darfst in Deutschland deine Cousine heiraten. Ob man es machen sollte, ist eine andere Frage. What the fuck? Woher ich das weiß, ist auch eine andere Frage. Okay, Spaß. Hey, das habe ich durch Zufall. Es wurde durch Zufall. Ich hab's durch Zufall. Wurde es. Es wurde durch Zufall gesagt. What the fuck? Ey, da waren Schmuckstücke dabei. Kommt da noch irgendwas? Nee. Da waren wirklich Schmuckstücke dabei. Es hat meinen Tag heute ein bisschen besser gemacht. Ich bin ganz ehrlich mit euch. Es hat meinen Tag ein slightly kleines bisschen besser gemacht. Wenn ihr mehr von solchen Reactions sehen wollt, Freunde, lasst auf jeden Fall ein kostenloses Abo da, würde mich sehr freuen. Ansonsten schreibt gerne eure schlechteste Deutschrap-Line in diesem Jahr, die vielleicht auch nicht in diesem Video dabei war, die ihr mitbekommen habt, in die Kommentare und dann lachen wir nochmal ein bisschen gemeinsam. Auf ein potenziell besseres Jahr 2021. Es ist nicht so schwer, dass das Jahr besser wird, I guess. Ansonsten sehen wir uns voll ab, wunderbaren Tag, bleibt fresh, so wie immer und ciao.